So, Hallo. Let's play together Saints Row the Third. Komm, komm da, kommt mir ab und nehmen den Fallschirm. Was? Vom Haus runtergumpen? Ja. Was ist, wenn ich nicht den Fallschirm nehmen will? Ich habe keine Lust auf den Fallschirm. Ah doch. Vielleicht schon. Ich Nein. bin, kannst du. Oh. Voll umgekehrt. Das Gesicht. Tack. Du hast fast kein Leben mehr. Ja, ich bin einfach vom Fallschirm Also runtergekommen. easy, wir haben jetzt überlegt, wir gehen zuerst mal ein richtiges Auto suchen. Weißt du, eins, wo wir dann immer wieder holen können? Schon? Haben wir das überlegt? Ja. Wir wollen Waffen holen. Also ich habe das will die überlegt. Waffen laden. Und wir gehen mal richtige Waffen kaufen. Ich schau mal schnell auf die Kannst du mir Karte. draufsteigen? Wo ist der nächste Waffenladen? Unbekanntes Geschäft, unbekanntes Geschäft, Immobilie. Ja, gehen wir auch mal ein bisschen rumfahren. Ja, von mir aus. Wir könnten zwar einfach ein Ziel uns suchen, oder? Aber steig auch auf. Es geht sogar. Ich bin am Schauen, irgendwie kann man eben Männchen machen Ich wollte wieder und so kann ich klassische meinen. Musik hören. Ah, Hupen kann man mit F. Boah. Hey, die Musik ist episch. Hörst du es? Das ist schon mal ein gutes Auto dann. Steig mal ein. Was ist es für eins? Das da? Nicht kaputt machen, normal einsteigen, gell? Okay. Das ist ja nicht abgeschlossen, gell? Also ich Wie meine, heisst's? Sehe ich das irgendwo? Ja, wenn du einsteigst. Tempress. Ja, okay, das ist gut, das ist schon mal gut, das können wir mitnehmen. Das ich kannst du mal zum rausstehen, das Auto, ich komme. Da. Dings zurückfahren? Nein, nimm's grad mit. Nein, ich mach's kaputt. Das weisst du ja, du kennst mich. Ja, wir müssen sowieso. Ich fahre jetzt das in die Garage rein. Was hast du schon alles in der Garage? Oh, ups. Wie mach ich jetzt das? Mit E? Nein. Hä? Ah doch, jetzt ist sie im Ding drin. Tempress. Kann ich jetzt den auch so verändern da? Benutzer definiert. Nein, kannst nicht. Doch, ich kann ihn jetzt abändern. Wirklich? Könnte ich, ja. So Motor besser machen und so. So Lackierung und so. Ich Aber könnte auch wieder pink Motor und machen. Nein, ich mache jetzt nicht pink. Ja, du kannst alles so. Warte, wo war es gewesen? Leistung, Räder. Räder, Breite. Aha. Kommt das echt drauf an? Das muss ich jetzt nicht machen. Oder wenn wir das Auto auftunen. Ja. Dann haben Voll. wir, weißt du, das Hauptauto. Aber ist das gut? Ja, es ist ein ziemlich Nitro. eines von der besten, Nitro besseren. sollten wir wahrscheinlich kaufen, oder? Es hat sogar schon Verbesserung. Kniekappen wenn wir auch. Es ist die Stachel, die aus der Reifen rauskommen. Ja, und die sieht man jetzt da gar nicht. Verstärkter Rahmen, verstärkte Stoßstange. Muss ich das alles kaufen? Wenn du willst. Brauche ich das? Drehmoment. Ah, Karosseriemodus. Ah. Okay, das ist irgendwie unnötig. Das kostet nur. Ich wollte wieder Lackierung. Zierstreifen von Karosserie. Was macht's eigentlich für Oh, Hä? Entschuldigung. Spielpause? Das sieht aber scheiße aus. Was macht das für einen Unterschied? Ah, so ist es allgemein. Ich glaube, irgendwie müssen wir ihn fast so machen. Ja, doch. Ich habe noch etwas am besten, wenn wir genug Geld haben. Ich weiss jetzt nicht, wie viel Geld du hast. Episch, ich habe 17.000. Ja, dann fangen wir an, so Geschäfte und so kaufen. Okay, jetzt habe ich aber nur noch 16.900. Ja, Weil ich wir unser Auto müssen so hure noch cool zuerst gemacht Waffen und habe. so alles Was Zeug passiert eigentlich, wenn ich jetzt das Auto kaufen. Kannst du Nitro schliesse? einbauen? Ja, habe ich gemacht. Ah, dann ist gut. Was passiert, wenn ich jetzt das Auto schliesse? Wow, es hat Keine voll die Ahnung, ist ja Stacheln. nicht so schlimm. Ist ja geil. Ja, wenn ich es schliesse, haben wir es dann noch oder nicht? Ich weiß nicht, genau. Oh, da ist noch so ein Auto, siehst du das? Das Grüne. Siehst du mein Auto? Ja. Das hat Also auch die gehen wir. gelbe Farbe. Wow. Du musst nicht mein Auto kaputt machen. Du Wie hast willst du mich. überhaupt? Komm, gehen wir. Ich will gerade verfolgen. Ja. Was Auto hat voll die krasse Ah, bleiben wir gerade in Downtown. Kehre, weiss kehre, nicht. kehre, kehre. Wenn's Was? geht. Kehre? Schaffst. Wie viel Geld hast du? 17'000. Oder was willst denn du jetzt? Jetzt habe ich gekehrt und jetzt muss ich wieder kehren. Was machst du genau? Ausser über eine Bank reinfahren und steigen nur ab. Kannst du nicht mitkommen? Sicher, oder? Nur mit dem Auto, denke ich. Ja, ich bin jetzt ausgestiegen. Da kannst du etwas kaufen. Was? Nicht. Da zeigt es schon an, dass wir ein Domizil können kaufen können, aber ich sehe gerade nicht wo. Aha, dann müssen wir vielleicht oben dran. Mit dem Töff da unten, Mann. Ah! Läuft mit dem Bist mir über den Fuß gefahren. Ups, der Polizist ist angefahren. Also da sehe ich nirgends etwas, was ich kaufen kann. Das ist voll. Oben dran, doch, dort for sale. Wo? All my fights end like this. Ich sehe es nicht. Dort, das for sale, siehst du das nicht? Taff, voll die Scheibe kaputt gemacht. Hä? Ich sehe da nichts. Dann kaufe ich's halt. Warte schnell. So. Warte schnell, wie viel kostet es? 12'000, ich kann's nicht kaufen. Ich sehe da gar nichts for sale. Ohne Scheiß. Da wo ich. Aha, oh, dann kannst du das nicht. Ja, easy, gehen wir weiter. Jo. Wir brauchen einfach ein Ding. Wow! Das hat der jetzt So. nicht gemacht. Dort ist Kleiderladen. Wolltest du nicht noch so eine Schönheits-OP machen? Nein, schon gut. Okay. Stört mich jetzt nicht gerade, ich brauche das Geld für anderes. Welches Geld? Hast du ja kein. Ha. Ja, jetzt habe ich nicht so viel. Ich kann alles ausgeben für. Oder fahren wir eigentlich Oh. genau? Machen wir in diesem Fall keine Mission? Nein. This is my Oh, town. shit. Ja, du bist auch ein Homo, Das oder? ist nicht so gut gewesen. Ja, und du blockierst Komm mir schnell jetzt da den weg Weg. Ja. Tough. Gehen wir gerade Jumps und so suchen. Wow, das ist ein Da geiler hat's einen gewesen. Jump. Oh, ich bin gerade in die Gangversammlung reingefahren, geil. Geil! Ja, Also das ist ich mache geil, mein Mann. Auto gerade kaputt. Jetzt können wir sie gerade. Ja, musst du die Zeit Gefunden! Stell's am besten raus. Ja, ich schalte es mal aus. Ja, vielleicht noch eine Waffe haben. Hä? Ah, warte, ich habe eine Idee. Oh shit. Einer hat mich überfahren. Kann ich nicht die Waffe da nehmen? That was a sound excuse for a fight. Schau, dass du nicht stirbst, gell? Ja. Oder probier's. Kein Problem. Ha, hast du das gesehen? Ich glaub gerade mit dem Töff in die Luft gejagt. Der hat mich gerade umbringen. Dein Auto ist in die Luft gejagt. Ah, fuck. Ich komme mich da wieder raus. Ah, so. Ich han ihn von den Raketen angeschossen. Hast du vielleicht gemerkt. Mein Auto ist weg. Nein. Sind wir mit denen schon fertig? Da kommen noch mehr. Schau, da hin müssen wir. Jetzt muss ich wieder nachladen. Hey. So, jetzt können wir gehen. Mein Töff ist auch kaputt. Jetzt habe ich das Auto extra so schön Sind ein Helikopter? getuned. Ja. Da können wir glaube ich nicht so gut abholen. Ja, wir müssen aber weg von wir haben ziemlich einen höheren Bekanntheitsgrad. Nehmen wir gerade das Auto da. Bekanntheit. Ciao. Mal drei. Oder was? So. Alter! Was ist das schon wieder gewesen? Die Bitch da vorne. Oh, das ist wieder fährst so du ein vor ich? Tempest. Nein. Ich weiß gar nicht, Ah, du wohin wollen wir fährst. überhaupt? Hä? Ich bin ja jetzt erst eingestiegen. Nein. Also ja doch, aber ich bin Also, zuerst. Ah, weil ich zuerst fahr. einsteigen. Ich fahr nicht. Aber ich fahre. Achtung, aussen fahren, wenn es geht. Bam! So fährt man dort durch. Geht weg, geht weg! Siehst du, so macht man das. Du steigst natürlich wieder aus. Ich nehme mein eigenes Auto, du fährst wirklich komisch. Hey! Ah, da kann man irgendetwas machen, glaube ich. Nein, gehen wir nicht hin. Gehen wir jetzt Was das da in den machen? Waffenladen. Zu einem Waffenladen. Eh, um Panzervandalismus zu starten. Nein. Ja, dann halt. Was ist das? Jetzt müssen wir mit Panzer, glaub ich, rumfahren. Oder so viel Panzer zerstören wie möglich. So viel kaputt töten wie möglich. Also so viel kaputt machen wie möglich. Fahr nicht in mich rein. Du fährst in mich rein, kennst Wow. Also wir müssen einfach. Es gibt da die ganze Zeit Geld. Du? Ja, wir müssen die 250.000 Sachschaden probieren überzukommen. Sachschaden gilt auch für Menschen. Ja. Kann man auch Güssel umrühren. That went well. Oh, geht noch ziemlich gut. Ja, das ist eine wirkliche Mission. That'll ruin your day. Du musst auch so viele Autos wie möglich treffen. Wow, wir haben es, glaube ich, schon lange geschafft. Ja. Nein, also schon lange nicht. Und das auch nicht umbringen da. So geschafft. Ich kann das Straßenschild umbringen. Ah, das ist jetzt so eine Art Mission gewesen oder so, die irgendwie nicht viel gebracht hat. Geld hat's gebracht und Ja, aber nicht viel. warten auf FedEx. Ja, jetzt. Was machen wir eigentlich da genau? Wir sind gerade noch ein bisschen am Scheiß machen, habe ich das Gefühl. Ja, wir suchen eigentlich eine Waffe. Hallo. Ich suche mal einen auf dem Netz. Give me a challenge. Ah, so böse, ey. Neuer Auftrag verfügbar. Wo sind wir Machen jetzt? aber Ich nicht. muss schnell schauen. Nein, mal. Gehen wir einfach zu dem Auto. da. Zu wem? So. Hä? Fahrst du mir nach? Fahre ich dich rein? Oh, da vorne ist ein gutes Auto. Oh, juhu. I'm not taking no for an answer. Wow, ah, ja, das ist mein Lieblingsauto. Der ist so verdammt schnell. Den soll ich eigentlich nicht kaputt machen. Müsste ich gerade in Ding. Auch mal nachfahren. Hey, ja. warum ist der einfach am Pfosten? Da ist dann später die Zombie-Apokalypse. Aber Ah, ich gebe shit. Ich bin so ein Genie manchmal. Oh nein, ich hab's kaputt gefahren. Sprung ans Also noch Ufer. nicht ganz. Ich weiß gar nicht. Wow, ich wollte wieder We ein both know Putzauto. I'm gonna win. Da, Weißt du, da. wo ich bin? Ich sehe deinen Pfeil noch, aber er ist ein bisschen weit weg. Hä? Ah, ich kann mit dem schiessen. Du musst auch zu mir kommen. Da. Ich bin da klassische Musik im Putzauto am Hören. Was hast du das Gefühl? Ich kann nicht so stressen. Ich probiere über das Auto drüber zu fahren, aber es geht irgendwie nicht. Komisch. Ja, die fährt einfach in mich rein, weißt du? Ich meine, das wird kein Also ich normaler wäre beim Mensch. Waffenladen. Also ich bin jetzt da ein bisschen am Chillen, habe ich das Gefühl. Parkiere jetzt mein Auto, schön. Wehe, du fährst in das Auto rein. Das tue ich auftunen und alles mögliche. Also ich fahre in dein Auto rein. Nein, Das war gerade eine Aufforderung, gewesen, das weißt du. ich schieße dich einfach ab, ich habe einen Raketenwerfer. Nein! Und dann stirbst du. Ich kann gar nicht sterben. Doch. Ich bin viel zu gut für das. Ich meine, man sieht es an meinen Fahrkünsten, oder? Ich fahre da. Wie ein Profi. Oh. Mein Putzauto steckt fest. Ich kann nicht mehr fahren. Ich wollte jetzt das. Hey, nicht das. Das wollte ich. Ah, ich muss noch schnell ein bisschen 1000 Geld auf der Stelle verdienen. Wie willst du 1000 Geld verdienen ohne mich? Hey, wie weit weg bist du noch? Ah, gesehen dich. I always come out on top. Ah, pass auf. Ah! Ich hab gesagt, pass auf! Da ist der Waffenladen. Warte schnell. Mit dem Helm an. Also, Waffen. Was ist das eigentlich? Ah, shit. Die Waffe wollte ich unbedingt. Ich habe das Gefühl, die ist verdammt gut. Also muss ich ja fast, ich meine. Warum kann ich noch kein Sturmgewehr kaufen? Weil du zu wenig Geld hast wahrscheinlich. Das finde ich voll asozial. Was, zu wenig Geld? Oh, Granaten brauche ich wieder. 5000 für eine Stufe 2. Deckt einen größeren Bereich ab. Nein. Brauchen wir nicht. Und da kann man Update machen. Jetzt hat sie den Rotpunkt getroffen. Und noch einen Schalldämpfer. Nein. Brauchen wir auch nicht. Was jetzt da eigentlich noch? Oh, hat's Molotow? Man kann Molotow-Cocktails haben. Ja, man glaubt es fast nicht. Kann, Es gibt nicht noch viel, was du kannst haben. Kann ich jetzt nicht mehr als einen kaufen, oder habe ich jetzt die einfach so gekauft? Wie viel habe ich jetzt von... Ah, ich habe wahrscheinlich Munition. Ich brauche Geld. Jetzt haben die schon einen verdammten Helikopter. Ah, so geht das. Was machst du wieder? Die kostet nur 100. Ich habe kein Geld, Mann. Ich bräuchte 10.000. Ich kaufe mal noch zwei von denen. Ich kaufe noch ein bisschen Munition für die und jetzt ist, glaube ich, gut. So. Ich kann nicht mal durchs Rohpunkt durchschauen, das finde ich verdammt schade. Gehen wir weiter. Ah nein, jetzt Sollte ist ich den Heli Helikopter runterholen? alles da. Ah, den kann man jetzt da gar nicht benutzen. Ah ja, in dem Waffenladen darfst du nie anfangen rumschiessen. Wo ist der Heli? Dort oben. Gesehen. Geht der gerade weg, oder? Ja, er geht weg, nicht schiessen. Ja gut, wie komme ich jetzt da wieder raus? Komm rein. Eh, Es Satellit geht, oder verlassen. Komm schnell rein, du stirbst. Ich wollte meine neue Waffe ausprobieren. Ah. Du stirbst. Ja, ich merk's. Und wir wollen Wo nicht den bist du? Polizist killen, sonst geht der Bekanntheitsgrad wieder rauf. Ich seh. Ah, muss ich in den Laden reingehen, oder was? Ja, komm. Wieso sehen sie es denn nicht? Doch, aber wir können sie im Laden, haben sie keine so grosse Möglichkeit, uns abzuschiessen. Ich habe eine neue Waffe, hast du sie schon gesehen? Egal, machen wir da innen Siehst das du Ende sie? von der Folge und... Ende von der Folge. Hast du gesehen, ich habe eine doppelknarrige Rakete, gell? Du hast ja Kimbos, Zwei Mann. Knarren in der Das ist Hand. meine Waffe, die ist viel besser. Oh, da innen sollten wir nicht schiessen, der Bekanntheitsgrad geht wieder rauf. Ah, schon? Egal, wir haben jetzt ja schon über eine Viertelstunde gespielt, also. Ja, okay, also. Ja, eine Folge, wo wir unnötig sind. Gang weg! That was a sad excuse for a fight. Ich sehe gar nicht unseren Bekanntheitsgrad irgendwie. Und Also um manchmal die sehe ich- um die zwei Polizeidinge. Oh. Ja, zwei sind wahrscheinlich schon zu viel. He? Kann man sich da nicht so verstecken und nachher sehen sie es nicht. Ich tue mich da taktisch verstecken. Kann man da auch eine Motorsäge kaufen, oder gibt's die? Hey, da ist so ein Ninja. Also, Ja, ich würde sagen, tschüss. irgendwie sollten wir da noch rausgehen. Aber ja, egal. Machen wir in der nächsten Folge weiter, ja. In dem Fall. Tschüss. Tschüss.